Пӱри нетса омна омаҥа, таҥи. Habe die Ehre. Und grüß euch, ihr fetten Geodreiecke. Ich bin der Ich und das ist der Er. Ganz genau. Ja. Heit hammer mal ko Synchro, ko irgendwas Copyright-geficktes Scheißvideo, sondern heit hammer was ganz Besonderes vorbereitet. Genau. Was hammer denn vorbereitet? Hol's doch mal bitte her. Ich werde es holen. Wahnsinn. Was ist das für ein Gadget? Das hab ich schon mal gesehen. Hast du schon mal gesehen? Das ist ein sogenanntes Trinkspiel. Trinkspiel? Wow! Das ganze drum heißt Drop Shot. Haben wir imprägnieren lassen aus den USA, extra für uns hergestellt worden. Also für alle, die wo kein Englisch kennen, Drop Shot heißt sowas wie Sprühschiss. Genau, Sprühschiss, das Spiel. Na, was kann dieses Gadget? Also, ich probiere das mal zu erklären. Man benötigt dieses Gefäß, das glücklicherweise sogar in der Lieferung mit enthalten ist. Komisch. Macht's auf. Flüssigkeit rein. Zur Flüssigkeit kommen wir vielleicht später. Da kommen wir später noch dazu. Ja, macht's wieder zu. Steckt's dann mit dieser Spezialvorrichtung. Ja. Eine Becher-Spezialhalterung. Man steckt's dann rein, dann bitte den Würfel, müssen wir anfangen. Einmal den Würfel. Auf dem Würfel sind folgende Würfelzeichen drauf. Zahlen. Kennen Sie sowas? Zahlen! Okay, man sieht's nicht. Also, a 1, a 2, a X und a Y und a Nuller. Genau. Also, das heißt, einer ist dran, würfelt, ich hab die 2, heißt quasi. Man setzt übrigens mit seiner Goschen muss man da ansetzen. Und dann drehst, je nachdem wie viel du gewürfelt hast, drehst, ich jetzt zweimal. Eins, zwei. Okay. Man hört's vielleicht im Video auch, aber da klackt es. Also zweimal klacken und der Nächste ist dran. Ja, jetzt machen wir du. Ich würfel. Eins. Achtung. Klick. Aha. Nichts passiert. Angenommen, man hat jetzt drei, vier, fünf, sechs, sieben Mal. Wir machen jetzt einfach mal so oft, bis irgendwas passiert. Genau, aber was genau passiert? Tja, unschwer zu erkennen ist, dass die Flüssigkeit, die wo vorher in dem Becher drin war, hoffentlich da drin ist und nicht irgendwo hoffentlich da ist, genau, und nicht am Fußboden. Ja. Ja. Und was für Flüssigkeiten wir jetzt da zum Beispiel vorbereitet haben, das zeigen wir euch abwechslungsweise jetzt. Einmal an August. August. Dann, was haben wir denn noch für Schmankerl? Dann haben wir einmal einen Bierlikör mit 25 Abü. Hast du den schon mal getrunken? Nein, ich seh das Teil zum ersten Mal. Dann haben wir noch zwei Flaschen Vollgas. Stellen wir auch her. Dann angesoffener Jim Beam. Was haben wir denn noch? Die Russen däten Wasser dazu sagen. Erst einmal schöne Grüße an alle russischen Kollegen in Bayern. Wodka, Premium-Qualität. Qualitätsware. Genau, was haben wir denn noch im Angebot? Waldmeister Ahoi Brause. Fünf bayerische Schmankerl, inbegriffen Bärwurz, Blutwurz, Himbeerfee, Rachenfeuer und ich kann's gar nicht lesen, irgendein anderer Scheiß. So, dann nehmen wir mal das da. Ein blaues Schachterl. 55er Absinth-Stamperl. Importiert. Ja, super. Ein bissel was für den Magen, einen Jägermeister. Ja, und jetzt kommen wir zum ganz Guten. Zu den ganz gesunden Sachen, was haben wir denn da noch so Schönes? Wir haben noch einen Tomaten-Gemüsemix mit Meersalz, auch wichtig. Und jetzt vegan. Und für die Gesichtsmuskeln haben wir noch was ganz Besonderes, nämlich Zitronensaft. Ist auch Premium. Express Zitrone Premium. Aus Spanien. Frisch. Frisch. Genau, so schaut's aus. Alles klar. Dann dät ich mal sagen, lassen wir die Spiele beginnen. Okay, dann hätt ich gesagt, Runde Nummer 1. Was nehmen wir denn? Ah, ich hab schon aufgemacht, schau. Ah, du hast schon aufgemacht, okay. Wir fangen an mit dem August. Tina. Wir füllen ein. Wie viel machen wir eigentlich? Ja, bloß mal zum Test. Ja! Der erste Schuss, der Jungfernschuss mit Max-Volumen. So. Hey, bitte mach's gescheit zu. Das ist ein Schmarrn. So. Ja. Ah, das wird jetzt. Ja, lass mich, lass mich. Ja. So. Das ist schon gut an, Max. Dann hätt ich gesagt, wir machen besser das einmal zentralisieren. Nein, nein. Also, wir müssen zuerst. Ja, jetzt. Wer fängt an, ich oder du? Ja, ich mach. Okay, er fängt an. Also. Gentleman. Würfel Nummer 1. 1. 1. Ach, scheiße, das muss ich runter. Alter. Alter. Uh! Es hat sich schon gerührt. Okay. Oh. Ja, okay, gute Nacht dann. 2. Das Ding ist ja mit dem anfassen, Alter. Ah. Mach weg! Geil. Also, Runde Nummer 2, hätt ich gesagt. Einmal Vollgas. Bitte um Öffnung. Ja. Oh, mein Max. Okay. Ja. Jetzt ist er. Ist er's? Er ist drin. Wer fängt jetzt dann eigentlich an? Der, wo vorher war? Oder? Ja, ich sag einfach, der Verlierer fängt an. Ha, ich will verlieren. Das ist natürlich der Nachteil, wenn man wirklich Suffer werden will, dann, ja. 1. 1. 1. Oh, das rührt sich immer so scheiße, Alter. Jetzt haben wir ihn. Jetzt haben wir ihn. Du, ey. Okay. X, was heißt das? X ist Nummer würfeln. Roll again. Oh oh. Oh, oh, das heißt, nein, du musst, oder? Scheiße. Hat er Glück gehabt, ja, du musst drauf. Fuck. Ja. Ah, 1. Aber sonst was. 1. Ja, ey, das Ding ist ja hier. Jetzt haben wir. Jetzt ist wirklich vorbei. Ey. Ey. Hey, normalerweise druckt mich keiner. Was ist einer? Also den letzten Tropfen, den kann man nicht. Das ist wie beim Soacher. Den kann man nicht aufhalten. So, als nächstes kommt der Bierlikör. Okay. Das war's? Na ja. Boah, der riecht wie Hennerstall. Wir machen Max. Boah. Aber Max. Wir freuen uns halt, ne? Boah, der läuft ja schon raus wie ein Flüssig. Mach mit, mach mit. Ey, du weißt schon, dass der 25 Prozent hat. Das war jetzt nochmal ein Feinschmecker. Also, nur mal zum Sehen, da ist gar kein Schaum mehr da. Wir werden dann ausgehen später. Ja, mei. Hilft ja nix. Hilft ja nix. Ja. So. 1. Was? Ein O, ein O für ohne mich. Ah, 1. Für? Scheiße. Ich hab das Gefühl, das war 1, oh Gott. Hau da rein, Likör. Oh oh. Sowieso. 1. Geht nicht. Der wird ja nüchtern in der Zeit. So, oder was? Oh, da ist schon einer. Oh, das ist gut, gell? Und? Nimm mal einen Schluck. Wer trinkt sowas? Okay, jetzt kommt die erste Bonusrunde. Tomaten-Gemüse-Mix. Was Gesundes zwischendurch einmal. Ja, mit Meersalz. Nimm mal einen Schluck von dem Zeug da. Das ist ja gleich versiegelt. Ja. Schaut euch mal die Konsistenz von dem Zeug an. Das schaut aus wie mein Morgenurin an am Sonntag. Morgenurin am Sonntag. Der steht anders auf. Da sind Brekle drin, oder? Nein. Wir sind online. Ah, jetzt hätt ich's aufgekriegt. So, da ist noch ein bisschen Wielikör im Boah, das ist super, das wird jetzt alles noch vermischt auch noch. Uah. Zero! Also, fuck. Ich hol schon meinen Lappen. Da ist er ja. Das ist. Eins. Hopp, jetzt her damit. Durchbrennende. Schon mal eine Pizza gegessen ohne Teig und Öl, was nur mit der Sauce? Genau so schmeckt es. In der Früh erst zwei. Eine Eins, das kann man doch lassen. Okay. Gut. Na. Oh. Nachbarn drüber. Und? Beim nächsten Mal noch. X. Ah, nochmal, nochmal, nochmal. X ist nochmal würfeln. Beim nächsten Mal noch. Aha! Oh, X. Nochmal würfeln. Das sind vier Dinge und ich vergiss jetzt mal. Eins. Okay, ich geh jetzt mal runter. Komm. Nix. Nix. Das ist doch getürkt, ist das.